In diesem Video zeige ich dir, wie du mit Etsy Geld verdienen kannst, ohne dass du eigene Produkte auf Etsy hast. Nämlich mit, du errätst es schon, mit Affiliate Marketing. Etsy hat ein Affiliate-Programm, wie die meisten großen Seiten ein Affiliate-Programm haben. Nur leider wissen das nicht so viele, oder? Oder wusstest du, dass Etsy ein Affiliate-Programm hat? Etsy ist bei Awin. Awin ist eine Plattform, die wirklich gut zu bedienen ist und die auch sehr solide ist und sehr pünktlich auszahlt. Das ist schon richtig klasse. Also jedes beliebige Produkt, das es auf Etsy gibt, kann mit Tailwind in einen Affiliate-Link umgewandelt werden und dann auch beworben werden. Wir gehen jetzt einmal an den Computer und ich zeige dir, wie du aus jedem Produkt, was du dort hast, einen Affiliate-Link machst und diesen dann posten kannst. Ne? Das Bild am besten rausziehst von Etsy und dann einfach postest. Ne? Wir werden aber uns noch in einem zweiten Video angucken, wie du das Ganze mit Tailwind machst, wie du die Bilder erstellst, das weißt du schon. Ja? Ich verlinke das hier nochmal drüber, wie du Canva nutzen kannst, um damit Bilder zu erstellen. Das geht natürlich nicht nur für Amazon. Ne? Du kannst auch auf Etsy Produkte raussuchen, die zusammenpassen und dann ein Bild erstellen und dieses Bild auf den Social Media Plattformen posten. Gar kein Problem. Ne? Und dann kann alles wieder auf deinen Blogpost verlinkt werden, wo es viele schöne Produkte von Etsy gibt und wo ganz viele Affiliate-Links drin sind mit ganz vielen individuellen Produkten. Wir gehen jetzt einmal an den Computer und ich zeige dir, wie das funktioniert. Ich bin jetzt einmal auf etsy.com und wie gesagt, ich nehme jedes beliebige Bild. Die Sache ist, du solltest vielleicht Sachen nehmen, die nicht zu billig sind und natürlich auch vielleicht beliebt sind. Ne? Das wäre schon eine ganz gute Idee. Weil wenn du Sachen, die beliebt sind, postest und Sachen, die nicht zu günstig sind, dann kassierst du natürlich eine höhere Provision. Wenn du hier runter scrollst, dann siehst du hier steht Affiliates. Wenn ich hier drauf klicke, ich öffne das jetzt mal in einem neuen Tab, dann gibt es hier Informationen über den Etsy Affiliate Programm. Und wenn du dann hier jetzt anwenden gehst, dann siehst du hier, was es da alles so gibt und vor allen Dingen, wie viel es gibt. Ne? Pro Konversion, also wenn jemand das Produkt, was du beworben hast, kaufst, dann gibt es, ich glaube, das sind 10%. Müssen wir nochmal hier genau gucken, das ändert sich ja auch manchmal. Ne? Also einfach einmal durchlesen hier, was hier steht, so kommst du auf jeden Fall dahin. Und ich zeige dir jetzt einmal, wie du diesen Affiliate-Link erstellst. Dazu gehen wir auf Etsy. Ich habe ja im letzten Video, haben wir ja Fotoprodukte gesucht und ich sage jetzt einfach mal, ich suche jetzt Adobe Lightroom Presets. Ja? Warum? Hat einen Vorteil, es gibt eine Menge davon. Ne? Und es gibt auch richtig schöne davon, die man so nicht immer richtig gut anwenden kann. Aber generell sind das erst einmal schöne Sachen. Ne? Das heißt nämlich, ich lade ein Bild bei Lightroom rein und füge diese Presets hinzu und dann sollen im Prinzip die Bilder alle so aussehen, wie das hier angegeben ist. Ich klicke jetzt einfach mal auf eins drauf und zeige dir, was hier passiert. Ne? Man wendet dieses Preset an und schon hat man von einem, Bild ein richtig tolles Bild gemacht. Ja? Okay, es funktioniert leider nicht immer so, aber es ist trotzdem eine schöne Sache, die man bewerben kann und das ein oder andere wird für das ein oder andere Bild auch natürlich funktionieren. Also die Sachen sind nicht umsonst sehr, sehr beliebt. Ne? Das ist hier ein Bestseller. Und du siehst schon, hier sind 49.249 Verkäufe. Also ich kann davon mal ausgehen, dass der Verkäufer, der weiß, was er tut. Ne? Also wenn er schon 50.000 davon verkauft hat, gehe ich mal davon aus, dass das auch gute Produkte sind. Jetzt hat jedes Produkt hier einen individuellen Link. Den kopiere ich mir jetzt mal. Und dann gehe ich zu Awin. Ich bin dort angemeldet. Ich habe mich für das Partnerprogramm auch angemeldet. Und dann kann ich zu jedem Produkt einen Link generieren. Also ich gehe hier unter Tools und dann steht hier einfach Linkbilder ganz oben und dann lande ich hier. Jetzt muss ich hier noch mein Affiliate-Programm aussuchen, mit dem ich bewerben möchte und hier gebe ich jetzt die Ziel-URL ein. Die habe ich gerade kopiert, gebe die jetzt hier ein und kann dann hier auf Link generieren klicken und Awin generiert mir einen Affiliate-Link von dem Link, den ich hier eingepostet habe.
Jetzt kann ich entweder HTML nehmen oder ich kann hier die URL nehmen. Ich nehme die URL und sage jetzt mal Link verkürzen, einfach weil es schöner aussieht schon, ne? Und gehe auf Link kopieren. Und jetzt kann ich das Bild überall posten oder die Bilder. Hier gibt es ja noch mehrere, hier gibt es sogar ein kleines Video und kann immer meinen Affiliate-Link einsetzen. Gemacht haben wir das schon mal in dem Video Pinterest Affiliate Marketing, verlinke ich auch mal hier. Und so kannst du das hier auch machen. Es ist völlig egal, ob du Amazon-Produkte nimmst oder ob du Produkte von Etsy nimmst. Das ist nur ein kleiner Umweg eben über Awin, weil das Affiliate-Programm bei Etsy nicht direkt eingebaut ist. Also nicht direkt on board sozusagen, ne? Wie bei Amazon, da ist das so schön, Textlink kopieren, schwupps, kann man das einfügen, super. Hier ist es so, dass du eben einmal über Awin gehen musst, einen Affiliate-Link generieren musst und den dann postest. Geht auch, hast du gerade gesehen, keine große Sache, ne? Bitte denk daran, Blogposts sind wesentlich besser, als einfach nur so irgendwo Produkte zu posten. Einen kleinen Unterschied gibt es bei Etsy. Es sind alles sehr, ja, sagen wir, individuelle Produkte. Ne? Es ist nicht diese Massenproduktion, dass wenn ich jetzt eine Canon-Kamera poste oder Leica oder was auch immer für eine Kamera, dann hat die natürlich ein gewisse Produktbilder und die werden immer und immer wieder gepostet. Egal von wem, egal aus welchem Grund, aber die passieren überall im Internet. Wenn ich hier dagegen ein individuelles Produkt von Etsy nehme, dann habe ich schon ja sehr viel individuelleres Bildmaterial. Deswegen keine schlechte Idee, so einem Affiliate-Programm anzugehören und diese Produkte zu posten. Abgesehen davon kannst du so natürlich auch nochmal den Markt ein wenig testen. Ne? Ich hoffe, es hat dir geholfen. Ich hoffe, du bist jetzt motiviert, ein paar Affiliate-Links zu erstellen und Blogposts zu erstellen für deine Webseite und hoffentlich auch schöne Bilder dazu zu machen. Und wenn dem so ist, dann freue ich mich, wenn du unseren Kanal abonnierst, die kleine Glocke anklickst, damit du benachrichtigt wirst, wann immer wir ein neues Video posten und vergiss nicht auf den Like-Button zu klicken. Und dann sehe ich dich im nächsten Video. Bis dahin, tschüss!